Eine 15-köpfige Kommission ist mit Kanadas Führung nach Peking gereist. Ziel war eine Konversation mit chinesischen Verantwortlichen über die Unterdrückung der Uiguren. Die Kommission erstrebt eine Klarstellung der Vorwürfe gegen China. Weshalb werden Uiguren am Flughafen festgehalten und bekommen anschließend keine Staatsbürgerschaft zugesprochen? Diese Fragen widmete Lütfü Türkan, Mitglied des türkischen Parlaments, der Regierung. Während Syrer, Afghanen und Iraker ohne Probleme die Grenzkontrollen überschreiten konnten, werde bei den Uiguren ein anderer Maßstab angewandt. Chinas Drohungen bringen der Berichterstattung bezüglich der Uiguren in Ostturkestan keinen Abbruch. In Europa werden die Lager in Xinjiang weiterhin breit thematisiert. Am Barentssee zwischen norwegischem und russischem Gebiet stellte Russland Kampfschiffe zur Schau. Dort übte die russische Armee unter anderem mit Peter dem Großen, einem bekannten schweren Atomraketenkreuzer. Die Republik Kasachstans untersucht derzeit die Umsetzbarkeit der sogenannten geothermalen Energie, also den Versuch, die natürliche Erderwärmung in Unterschichten des Bodens in für den Menschen anwendbare und nützliche Energie umzuwandeln. Einigen Berichten zufolge soll das Land reich an geothermischen Energien sein. So solle mindestens 1/4 des Landes ein Vorkommen der geothermalen Energie haben. Auf dieser Basis wird nun auf Regierungsebene die Durchführbarkeit überprüft.